Herzlich willkommen zu meinem Let's Play Herrscher des Olymps Zeus mit dem Add-on Herrscher von Atlantis, Poseidon. Ich bin euer Dominus und wir spielen die 4. Episode unseres Abenteuers, die Odyssee, aus der Rubrik Eigene Abenteuer. Ja, schauen wir mal, was unsere Cousine Penelope diesmal an Wünschen an uns stellt. Sei gegrüßt. Ich komme allmählich zur Überzeugung, dass Poseidon einen Groll gegen meinen Gemahl hegt. Wie sonst soll ich die jüngsten Gerüchte erklären? Ein Kaufmann behauptet, Odysseus habe sich mit der Zauberin Kirke eingelassen. Wenn Odysseus Herr seiner Sinne wäre, würde er sich ganz bestimmt nicht mit einer anderen Frau vergnügen. Dann haben wir einen hiesigen Fischer, der das Schiff meines Gemahls am Horizont gesehen haben will. Aber ein stürmischer Wind soll es nach Westen geweht haben. Und schließlich erzählte ein blinder Bade eine Geschichte von Menschenfressern, die eine kleine Flotte griechischer Schiffe auf dem Heimweg aus dem Krieg zerstört haben sollen. Nur Poseidons Hand kann Odysseus in diese gefährlichen Situationen gebracht haben. Inzwischen weiß ganz Griechenland, dass Odysseus nicht in Ithaka weilt. Die meisten glauben, er sei tot. Zwangsläufig haben sich hunderte Freier in meinem Haus versammelt, um mir ihre Aufwartung zu machen. Zuerst fand ich es ganz schmeichelhaft, wie ich gestehen muss. Und meine Speisekammern boten hinreichend Labsal für die edelsten Griechenlands. Aber wenn ich jetzt durch die Zimmer meines Hauses gehe, sehe ich nur ein Meer von Müßiggängern. Sie sind laut und ungehobelt geworden. Und ich kann sie unmöglich alle ernähren und ihnen noch genügend Wein geben. Wenn du ein paar großzügige und bestens ausgestattete Häuser für diese Edelleute bauen würdest, könnte das die Flut der Freier eindämmen, bis mir eine dauerhafte Lösung eingefallen ist. Deine Base, Penelope. Die 4. Episode dieses Abenteuers trägt den Titel Freier, überall Freier. Ja, und unsere arme Cousine Penelope ist umringt von Freiern, da man annimmt, dass Odysseus tot ist. Ja, wir sollen ihr helfen, indem wir 80 Personen in einer Wohnung der Kategorie Villa oder besser beherbergen können. Wir müssen in einem Jahr 16 Amphoren Wein produzieren. Und wieder einmal müssen wir 32 Körbe Fisch und 32 Krüge Olivenöl für die Kolonie zur Verfügung stellen. Und unsere Schatzkasse muss mindestens 5000 Drachmen besitzen. Ja, wieder einiges, was unsere Cousine von uns verlangt, und wir kehren zurück nach Ithaka. Ein Koloniedenkmal steht zur Verfügung, weil wir in der letzten Episode unsere Kolonie Corcyra gegründet haben. Gut, wir gehen wieder in den Pausenmodus und verschaffen uns einen kurzen Überblick. Hier ist unser Wohngebiet. Ja, wir haben hier unseren Stadtpalast und haben auch in der letzten Episode, wo wir in Ithaka verweilten, das Heiligtum für Hermes gebaut. Aber nicht nur das, auch ein Wohngebiet der gehobenen Wohnungen haben wir aufgebaut. Ja, und hier auf der gegenüberliegenden Seite dieser Bucht haben wir unsere Produktion von Olivenöl und Wein. Sowie natürlich der Rohstoffe Oliven und Trauben. Ja, und hier auf diesem Berg, wo wir die einzigen fruchtbaren Flächen haben, haben wir auch unsere Käsereien. Ja, und jede Menge Fischerhäfen, um unsere Bevölkerung zu ernähren. Gut, wir gehen jetzt nochmal auf die Weltkarte. So, wir haben hier oben Corcyra, unsere Kolonie, die uns jetzt jährlich mit 12 Strängen Wolle als Tribut bezahlen. Und Corcyra kauft Olivenöl, verkauft uns Bronze, Wolle und Skulpturen. Gut, dann haben wir unsere alten Handelspartner. Olenos kauft Oliven, Samos verkauft Fisch, Pylos kauft Olivenöl, verkauft uns Bronze, Marmor und Wolle, und Ägypten kauft Bronze, verkauft uns Marmor, Wolle und Wein. Dann haben wir Ismaros, unseren Vasallen, kauft Trauben und verkauft Weizen, Holz und Skulpturen, und wir kriegen eine Skulptur als Tribut. Und Askania ist unser einziger Rivale, braucht Oliven und produziert Holz, Marmor und Rüstungen. Ja, und unser Handelspartner Tenedos ist nicht mehr vorhanden. Das ist sehr schade.
Das war der Handelspartner Tenedos. Ja, wir können das ja alles schon mal ausschalten und den können wir auch nachher abreißen. Würde jetzt auch noch das Pier von unserer Kolonie Kotsira bauen, damit wir auch noch Olivenöl verkaufen können. Also Wein können wir jetzt gar nicht mehr verkaufen. Das ist sehr schade. Aber wir könnten die Trauben dann verkaufen. Ja, und Olivenöl, das würde ich jetzt doch noch ein bisschen stärker produzieren wollen. So, dann würde ich sagen, Pausenmodus kann aufgehoben werden. Dann werden wir jetzt Folgendes machen. Ja, Rüstungen brauchen wir eigentlich auch nicht mehr. Die können wir ja auch nicht verkaufen. Wir müssen aber auf jeden Fall jetzt hier auf der Agora für das gehobene Wohngebiet die anderen Händler aufbauen. Das habe ich ja am Anfang nicht gemacht, weil unsere Residenzen jede Menge Ressourcen ja hatten. Und jetzt sollten wir allerdings auf jeden Fall Lebensmittel, Wolle und Öl. Ja, und wir können auch schon den Weinhändler hier aufbauen. So, dann können die sich erstmal versorgen. Ja, wir können jetzt hier das Pier von Tenedos abreißen. Es ist zwar schade wegen den Waffen. Die würde ich, glaube ich, doch gerne irgendwie hier rausholen wollen. Das stellen wir mal auf Holen. So, und wir kaufen jetzt auch keine Bronze mehr ein. Im Moment lohnt es sich jetzt nicht, weil wir Rüstung nicht verkaufen können. Wir werden jetzt gleich noch mehr Olivenöl produzieren. So, unsere gehobenen Wohnungen möchten jetzt Kultur haben. Das heißt, wir müssen das Stadion bauen. Ich muss aber erstmal gucken, wie der Arbeitsmarkt aussieht. Ja, das reicht jetzt nicht unbedingt. Das heißt, wir müssen auch jetzt gleich unser zweites Wohngebiet aufbauen. Ja, und hier stehen schon die entsprechenden Karrenschieber mit dem Wein. Das Gewerbe können wir da jetzt tatsächlich mal stilllegen. So, und dann machen wir Folgendes. Dann verkaufen wir jetzt die Trauben. Die müssten eigentlich direkt von den Landarbeiterlager, ja, direkt dahin gebracht werden. Okay, gut. So, die Waffen sind aus dem Pier von Tenedos raus. Dann können wir das hier entsprechend jetzt abreißen. Und dann bauen wir jetzt hier das Pier von Kotsira. Na, wo ist es? Ach, müssen wir wieder drehen. Oh, Feuer in der Stadt, eine Käserei brennt. Darum kümmern wir uns später. So, dann können wir jetzt hier Olivenöl auch entsprechend verkaufen. Oh, viel ist es jetzt nicht. Ah, da ist die Sperre. Deswegen, okay, die muss natürlich hier weg. Die ist verkehrt gebaut. Ja, das habe ich jetzt nicht ganz so gut gemacht. Naja, lassen wir das mal so. Wobei die Sperre kann auch hier hin. So. So, hier wird Wolle eingekauft, ja. Ja, dann können wir jetzt das Stadion bauen für unsere gehobenen Wohnungen. Ja, das Stadion würde ich jetzt hier hinbauen wollen. Dann lohnt es sich dann doch, das zweite Wohngebiet jetzt aufzubauen. Ja, hier ist unser zweites Wohngebiet, schön parallel zum ersten hier aufgebaut. Sperren sollten wir... Oh, ich glaube, ich habe die Agora verkehrt gebaut. Ja, das habe ich. Das muss anders gebaut werden, nämlich so passt es jetzt, genau. Ja. Gut, das müssen wir dann so bauen. Sperren. Und ja, parzellieren brauchen wir jetzt, glaube ich, noch nicht. Nein, aber wir könnten schon mal
Das Versorgungszentrum aufbauen mit einem Silo. Und dann bauen wir hier die 2 Lagerhäuser auf, die jetzt mal Wolle holen. Und auch Olivenöl. So, und dann sollten wir hier auch noch einen Architekten bauen. So, und dann muss ich euch hier eine Sperre noch hin. So, dann haben wir das schon mal. Bitte lassen Sie mich eine offene Forderung erfüllen. Ja, Hermes hilft uns. Samos braucht 20 Kisten Nahrung. Hat er für uns erledigt. So, das Stadion würde ich jetzt hier hinbauen. Ja. Das können wir so bauen. Sehr schön. Ja, das gefällt mir. Ja, jetzt brauchen wir Mitarbeiter. Ja, komm, dann parzellieren wir doch noch ein bisschen schon hier. Dann natürlich hier auch den Architekten und den Brunnen. Ja, Alleen brauchen wir jetzt noch nicht, weil wir haben auch nicht so viel Geld mehr. So. Okay. So können wir das bauen. Ja, bei Pylos können wir jetzt auch Olivenöl verkaufen. Allerdings müssen wir ganz dringend die Olivenölproduktion jetzt steigern. Ja, Weizen müssen wir aber jetzt nicht mehr einkaufen, oder? So, wir haben Dezember. Gleich kriegen wir unsere Tribute, aber die Warenlager für Wolle sind natürlich so eingestellt, dass nur 6 Einheiten eingelagert werden. Dann würde ich jetzt eins entsprechend noch so einstellen, dass mehr angenommen werden kann. Hier 20. So, Samos schätzt uns mehr gern geschehen, beziehungsweise vielen Dank an Hermes. So, das neue Jahr ist da und wir kriegen unsere Tribute, 12 Stränge Wolle, danke, eine Skulptur. So, das können wir natürlich jetzt wieder runterschrauben. So, und dann haben wir auch schon Nahrungsmittel im Silo. Dann können wir hier schon mal den Lebensmittelhändler aufbauen und natürlich brauchen wir die Klinik. So, die Klinik kommt hier hin. Sperren nicht vergessen. Ja, das dauert natürlich jetzt noch ein bisschen, bis unsere Bürger hier ihre Parzellen erreicht haben. So, und unsere Wohnsitze möchten jetzt Wein haben. Dafür bauen wir ein neues Warenlager, nämlich hier. Und das kann jetzt Wein mal fordern. So, und jetzt möchte ich gucken, ob wirklich alle gehobenen Wohnungen Zugang zum Wettbewerb haben. Ja, das habe ich mir schon fast gedacht, dass das nicht so funktioniert, wie ich mir das vorstelle. Die gehen nämlich alle hier entlang und die eben nicht. Okay, dann würde ich Folgendes machen. Dann bauen wir das anders. Dann bauen wir es tatsächlich so. Und das Podium kommt dann jetzt hier hin. Gucken wir mal, ob das funktioniert.
Ja, das funktioniert. Ja, da sehen wir es. Das Einzige, was jetzt tatsächlich passieren kann, dass dieses Gebäude hier keinen Zugang zum Wettbewerb hat. Das müssen wir mal beobachten. Aber so sieht es auf jeden Fall schon mal besser aus. Wir können auch Folgendes machen. Warum nicht so? Und dann das eine Podium können wir auch so bauen, ne? Ja. So, und dann passt doch hier noch eine gehobene Wohnung hin, ne? Ja, dann bauen wir das doch auch so. Das finde ich gut. Ja, so kann es bleiben. So, das sieht auch gut aus. Bauen wir mal die Alleen schon mal. Ja, wir haben jetzt hier die Villa, die ja gefordert wird, aber wir können, glaube ich, sie nicht weiterentwickeln, oder? Wir schauen mal eben beim Militär. Ja, haben wir nur die Waffenschmieden, das heißt, das ist der Endausbau für diese Episode. So, wie sehen denn unsere Ziele überhaupt aus? So, wir haben schon mal die 80 Personen in der Kategorie Villa und wir produzieren auch schon den Wein in der Menge. Unsere Schatzkasse hat über 5000 und wir müssten jetzt eigentlich nur noch den Fisch und das Olivenöl für die Kolonie zur Verfügung stellen. So, mit dem Fisch, wir können natürlich dieses Silo hier füllen, aber ich würde jetzt ein separates Silo mal bauen, nur für den Fisch. Wie sieht denn jetzt hier überhaupt der Arbeitsmarkt aus? Ich wollte eigentlich meine Olivenölproduktion noch ein bisschen vorantreiben. So, das passt. Ja. So, wir haben nämlich hier kein Olivenöl mehr. Wir verkaufen so viel. Okay, wir müssen das jetzt hier erweitern mit den Olivenpressen. So, und dann noch ein Landarbeiterlager. Oder? Wir haben jetzt Juli. Was haben wir hier drinnen? Eine Ladung noch. Ja komm, ein Landarbeiterlager bauen wir noch. Wo kann das jetzt hin? Hier noch hin. Aber wir können es auch hier hinbauen, ne? Ja, das passt. So, nochmal weiter Olivenbäume hier. Ja, die Bauoptionen bin ich jetzt nicht durchgegangen mehr. Ich gucke noch mal eben kurz bei Mythologie. Ja, wir können auch keine Heiligtümer bauen in dieser Episode. Ja, und das andere ist alles gleich geblieben, da brauchen wir jetzt nicht zu gucken. Ja, hier in dem Warenlager ist kein Olivenöl mehr. Allerdings ist Olivenöl das einzige, was wir verkaufen können, ne? Okay, dann würde ich jetzt mal hier den Verkauf stoppen bei Pylos. Wir können ja hier ein bisschen Trauben verkaufen, weil sonst haben wir nachher eine Unterversorgung hier. Das wäre schlecht. So, und jetzt nur für die Bereitstellung des Fischs baue ich jetzt hier ein Silo. Das können wir nachher wieder abreißen. Oder hier. So, das wird jetzt den Fisch holen. Und den Fisch hamstern wir.
So, ich würde jetzt Folgendes machen. Dieses Silo ist natürlich sehr weit weg von den Bereichen, wo wir Nahrungsmittel produzieren. Wir können aber Folgendes machen. Unser Verbündeter Samus verkauft uns ja Fisch. Dieses Bier können wir jetzt natürlich hier hinbauen. Wo passt es denn hin? Ja, hier. So, und dann verbinden wir das so. Und dann kaufen wir jetzt hier den Fisch ein. So. Und dieses Silo kann den Fisch jetzt fordern. Da fordern wir mal 16. Und Käse wird jetzt hier nicht angenommen. Weizen können wir ruhig so lassen. Ja, die Frage ist, ob wir hier auch noch Fischerhäfen bauen können. Hier passt einer, hier passt einer, hier würde wohl auch einer passen und hier auch. Aber wo sind denn hier die Fischgründe? Also hier ist kein Fischgrund. Hier irgendwo? Nee, auch nicht, ne? Och, da oben. Ach, ist das weit weg. Ja, man könnte hier natürlich was bauen. Aber es ist natürlich auch sehr weit weg hierhin, ne? Ja, müssen wir mal überlegen, ob wir das tatsächlich machen. So, hier haben wir schon eine Unterversorgung wegen des Olivenöls. Mist. Okay, wir verkaufen auch jetzt mal kein Olivenöl bei Cortia. Das ist doof mit dem Olivenöl. Das muss ich jetzt erstmal hier erholen. So, Wolle brauchen wir jetzt erstmal nicht einzukaufen mehr. Es ist Dezember. Dieses Lagerhaus für Wolle machen wir jetzt genauso, stellen das auf hoch und warten jetzt auf unsere Tribute. Und ein Zufriedenheitsdenkmal steht zur Verfügung, super. So, da ist unsere Wolle und auch unsere Skulptur. So, wir brauchen ganz viele Arbeiter. Lohnniveau mal auf sehr hoch. So, mittlerweile ist das Olivenöl wieder im ersten Wohngebiet der Arbeiter angekommen, Gott sei Dank. Für einen Grill, auf dem ich meine Feinde rösten kann. So, ich gucke aber jetzt noch mal kurz nach unseren Handelspartnern, ob wir wirklich nicht noch irgendwas verkaufen können. Ja, Ismaros kauft die Trauben, das haben wir. Ägypten kauft Bronze, damit können wir gar nichts anfangen. Ja, Pylos Olivenöl, Cortia Olivenöl. Tja, hier werden Oliven gekauft und Samos kauft nichts. Nee. Da können wir im Moment jetzt tatsächlich nichts machen. Ja, wir schauen mal, ob wir den Fisch jetzt schon sammeln können. Ja, können wir, Gott sei Dank. Machen wir. Dann können wir den Fisch auch wieder freigeben. Gott sei Dank. So. Ja, dieses Silo brauchen wir jetzt nicht mehr. Ja komm, ich würde gerne jetzt hier noch die 2 gehobenen Wohnungen aufbauen. Ja, das ist klar, dass das attraktiver sein muss. Aber wir haben, glaube ich, Denkmäler. Ne? Hier, oh ja, jede Menge sogar. Dann bauen wir das so.
Ja. Hm. 1. So, jetzt müsste es passen. Ja. Sehr schön. So, hier wird wieder Fisch eingekauft. Das kann direkt hier in das Silo gebracht werden. Das passt. Ja. Das ist gar nicht so schlecht. So, das Silo ist wieder voll. Sehr schön. Das können wir abreißen. Ja, das ist doch gar nicht so schlecht hier. Das gefällt mir. Wir könnten ein bisschen Verschönerung noch durchführen. So, wir brauchen immer noch jede Menge Arbeiter. Aber da sehe ich noch jede Menge, die in unsere Stadt einwandern. Das ist alles sehr gut. So, dann können wir hier auch das Steuerbüro schon mal bauen. Ja, und sobald wir das Olivenöl zur Verfügung haben, können wir das auch für die Kolonie zur Verfügung stellen. Und dann sind wir schon mit dieser Episode fertig. Das ging schneller, als ich dachte. Gut, ja komm, parzellieren wir jetzt hier dieses Wohngebiet auch nochmal. Habe ich mich da verzählt? Nee, eigentlich nicht, ne? Lassen wir das mal so. Nee. Was ist hier verkehrt, wenn ich jetzt hier das Podium baue? Das Podium kommt ja so, ne? So, wie habe ich das gebaut? Da geht man immer hier auf die Übersicht und dann drückt man auf Straßen, dann sind alle Gebäude weg. Okay. Na, das ist so richtig, was ich da gebaut habe. Habe ich mich denn verzählt? Wie viele Gebäude haben wir hier? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na, ist doch alles richtig. Keine Ahnung, was ich da verkehrt gemacht habe. Na, es muss so gebaut werden. So, und dann kommt auch hier das Theater hin. Genau so. Habe ich da eine Lücke? Warum habe ich da eine Lücke? Ich glaube, ich weiß den Fehler. So, das kommt hier hin, das Podium. So wird es gebaut. Ja. Genau so. Und dann... Ups. Und dann passt es auch, ne? Ja, jetzt passt es, genau. Okay. So, der Arbeitsmarkt sieht wieder ganz gut aus. Da können wir mal das Lohnniveau wieder auf hoch stellen. Ja, ich weiß. Das ändert sich jetzt. Ja, und wir haben wieder Jahresanfang, aber kein Platz mehr für unsere Wolle. Das ist natürlich ärgerlich. Ja, aber die Skulptur können wir annehmen. So, wie sieht die Lebensmittelversorgung eigentlich aus? Deutlich zu wenig. Uiuiui, das ist schlecht. Dann bauen wir doch noch hier eine Käserei auf. Und einen Architekten. Bauen wir dann hier auf. Ja. So, Ziegen haben wir auch genug. Der Arbeitsmarkt hat sich jetzt wieder erholt.
Hier sind auch jetzt entsprechend die Parzellen alle besiedelt. Das ist alles sehr gut. Hier sind die Warenlager gefüllt. Ja, und auch hier unser Warenlager für Olivenöl ist voll. Das heißt, wir können jetzt auch diese Ressource für die Kolonie zur Verfügung stellen. Das tun wir. Und beenden damit jetzt diese 4. Episode unseres Abenteuers, die Odyssee. Sei gegrüßt. Da meine Freier nun anderweitig untergebracht sind, habe ich etwas mehr Zeit zum Nachdenken. Mir ist ein Plan eingefallen, wie ich sie mir noch etwas länger vom Leibe halten kann. Ich habe diesen habgierigen Männern geschworen, dass ich einen von ihnen zum Gemahl nehmen würde, wenn ich ein Totenhemd für den alten König Laertes gewoben hätte, den Vater von Odysseus. Ich werde jeden Tag ein großes Aufhebens um das Weben machen, aber im Schutze der Nacht werde ich sorgsam aufziehen, was ich am Tage gewoben habe. Mit etwas Glück werden diese Narren meinen Plan nicht durchschauen. Ich hoffe, Hermes beschützt dich auf dem Weg zu unserer neuen Kolonie. Ganz ungefährlich sind unsere Gewässer wahrhaftig nicht. So wurde mir berichtet, dass die Sirenen versucht hätten, Odysseus' Reise zu behindern, aber irgendwie entkam er ihrem süßen, tödlichen Gesang. Ein anderer Seher ließ mich wissen, dass mein Gemahl die Schatten in der Unterwelt befragt hat. Mein Odysseus kommt wahrlich viel herum, nicht? Ich wünschte nur, er würde auch einmal nach Hause finden. Deine Base, Penelope. Ja, erfolgreich haben wir alle Ziele gemeistert, die unsere Cousine Penelope uns aufgetragen hat. Sie ist sehr zufrieden, wartet aber immer noch sehnsüchtig auf ihren Odysseus und hat jetzt einen Plan, wie sie ihre Freier erstmal vom Leibe halten kann. Ich bin gespannt, wie es weitergeht. Wir sehen uns zur nächsten Episode. Bis dahin wünsche ich alles Gute und sage Tschüss, euer Dominus.